Ich habe hier eine Anfrage bekommen. Ich möge mich mal an Shine On, You Crazy Diamond von Pink Floyd versuchen. Über die Bedeutung des Songs muss eigentlich nicht viel gesagt werden, da darüber wohl alles bekannt ist. Es ist eine lyrische Hymne an Syd Barrett, den eigentlichen Gründer von Pink Floyd, der, wie heute angenommen wird, an einer massiven Psychose gelitten hatte und diese mit einem zügellosen Konsum von psychedelischen Drogen kombinierte. Bereits nach dem Debütalbum in 1967 respektive 68 musste Syd Barrett von David Gilmour ersetzt werden. Ein tragischer Abgesang also auf einen charismatischen Künstler, der die großen Erfolge von Pink Floyd nur noch aus sehr großer Distanz beobachten konnte. In den Zeilen befindet sich auch eine Metapher, die sich auf Anhieb nicht offenbart. Der Ausdruck Steel Breeze, zu Deutsch die stählerne Brise. Hierzu gibt es, glaube ich, nur eine nachvollziehbare Erklärung. Es ist eine Metapher für das Spielen einer elektrischen Gitarre, deren Saiten aus Stahl sind. Hier also der Versuch des gesamten Textes auf Deutsch. Strahle weiter, du verrückter Diamant. Weißt du noch, als du jung warst, du strahltest wie die Sonne. Strahle weiter, du verrückter Diamant. Doch nun ist da dieser Blick in deinen Augen wie schwarze Löcher am Himmel. Du wurdest gefangen im Kreuzfeuer der Kindheit und des Ruhms, verweht von einer stählernen Brise. So komm, du Zielscheibe fernen Gelächters, so komm, du Fremdling, du Legende, du Märtyrer, strahle. Du hattest zu früh nach dem Geheimnis gegriffen und hast dich unnötig aufgerieben, strahle weiter, du verrückter Diamant. Bedroht von den Nachtschatten und bloßgestellt im Tageslicht, du hast zu lange verharrt mit wahlloser Genauigkeit, reitend die stählerne Brise. So komm, du Raser, du Sucher der Visionen, so komm, du Maler, du Fänger, du Gefangener, strahle. Niemand weiß, wo du bist, wie nah oder wie fern. Schichte weiter eine Ebene über die andere, auf dass wir uns dort wiederfinden. Strahle weiter, verrückter Diamant. Und wir werden uns sonnen im Schatten gestriger Triumphe und werden segeln auf der stählernen Brise. So komm, du Kindskopf, du Sieger, du Verlierer, so komm, du Gräber nach Wahrheit und Wahn und strahle. Da muss man, glaube ich, nicht viel dazu sagen. Roger Waters weiß, wie man Texte schreibt.